Im Traumland gibt es Wälder, die schnarchen können. Der Schnarchwald ernt der Kicherbach. Kuschelbär segelte zuerst über den Schnarchwald. Die Bäume schnarchten laut im Schlaf. Schnurr, Schnuf. Dort traf er den Schnuffelwolf, der im Schlaf kicherte. Danach flog er weiter zum Kicherbach, einem Fluss aus glitzernder Limonade, voller Lachfische. Kuschelbär tauchte lächelnd seine Tatzen ins Wasser.